So Leute, als nächstes werde ich die Bremsen angehen, gell? Dazu ist wichtig, Radlnabel, Handbremse fest anziehen, dass wir nachher in weiterer Folge die Schrauben aufkriegen. Da geht es im Prinzip um die Druckschrauben, weil wenn man die Handbremse nicht anzieht, blockt man sich da ewig lang, weil sich die Trommel nachher immer mitrennt. Yeah, let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people... Gut, jetzt haben wir die Schraube gelöst. Als nächstes auf der anderen Seite habe ich es auch schon gemacht. Hier ist wichtig, Handbremse lösen und da hinten, das vergessen die meisten, den ganz aufmachen, weil sonst tut es euch blutig Haut, wenn es nachher den neuen Bremsen einbaut. Weil das ist der Handbremssalzug und wenn ihr den neuen Beleg habt, habt ihr mehr Belag natürlich wieder und dann kriegt ihr die Trommel nie im Leben auf. So, wie man da drin gut sehen kann, die Bremsbacken sind jetzt nicht mehr die gesündesten. Wir werden nachher einen Vergleich machen mit den einen. Jetzt werden wir das Ganze mal da hinten ausbauen, putzen und nachher die neuen Bremsen wieder einbauen. That the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you would think that happens in there. Damn man, I'm all that, yeah I'm all that. Working for that whip, yeah that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. So, für alle, die was nicht aus der Kfz-Branche sein und die mich jetzt mittlerweile gesehen haben und gedacht haben, what the fuck, was tut er mit den neuen Belägen, hat ganz einen einfachen Grund. Ich habe die Phase an die Beläge gebrochen, was ich euch gleich sage. Und das ist im Prinzip dafür gut. Erstens, es ist nicht immer die Quietscherei bei den neuen Belägen, wenn es bremst. Und zweitens kann passieren, dass da über einen Grad der Belag bricht. Und wie das Ganze noch ausschauen sollte, das zeige ich euch jetzt. Wie man da sieht, das ist der unbehandelte Belag. Da ist eben genau die Kante. Den habe ich noch nicht geschliffen. Was passiert? Da rein fährt sich der Belag ab. Die Kante bleibt, der Belag fängt an zu quietschen. Und wenn Pech habt, reißt es da ein. Deshalb gehe ich mal her und mache mir da eine leichte Phase auf. This ain't on the man, facts bro, lot of haters, tell me where they at though. I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Everybody wanna do the same thing, that's why we ain't on the same page. Do my own. Noch ganz kurz zum Vergleich, was ich euch versprochen habe. Da sind die alten vergammelten Beleg, ist überall schon Rost, da bei den Verbindungsblechen für die Bremsen. Die Träger, die Belagträger sind auch schon relativ zusammengegammelt, die Federn sind auch nicht mehr die besten und da seht ihr hinein. Und dann, wenn wir jetzt einbauen, weil hinten haben wir schon geputzt. Und nachher zeige ich euch das im eingebauten Zustand, wie super das nachher wieder ausschaut. Da nochmal als kurzer Vergleich, wie viel Gammel da eigentlich drin ist in so einer Bremstrommel, was sich da als an Dreck ansammelt. Und wenn man sie ein bisschen pflegt, hat man wieder eine saubere Lauffläche für die Bremsscheiben. Und natürlich ein besseren Reibwert auch wieder, weil da wird nicht mehr viel Reibung sein, weil einfach alles verbiegt ist.
Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah. So, wie man sehen kann, die neuen Bremsen sind rein, schaut alles gleich viel netter aus. Da ein bisschen einschmieren, schadet nie mit so einem Anti-Size oder Anti-Frischspray, dass ja, einfach das nicht gleich wieder korrigiert. Mancher sagt ja, wegen dem Bremsstab, wegen dem Verkleben, aber hat ich noch nie in meinem Leben gehabt. Das heißt, wir klatschen jetzt auf der Seite die Trommel wieder auf, werden sie natürlich davor ein bisschen mit einem Schleifpapier anrauen, dass die auch wieder sauber ist, ausputzen, sauber, aufklatschen und dann macht man die nächste Seite. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get me faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. I throw up, and if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up, and if you cross me, it was good to know ya. Yeah, oh yeah, yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel, cause I'm working on myself, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up.